Wenn das Leben um uns herum erstarrt, in einem weißen Kleid verhüllt, die Kälte uns umgibt, dann ist der Winter eingekehrt. Die Tiere rücken näher zusammen und wärmen sich. Wohl dem, der ein dichtes Federkleid besitzt. Ein beliebtes Wintergedicht aus Kindertagen von Christian Morgenstern. In einem leeren Haselnussstrauch, da sitzen drei Spatzen, Bauch an Bauch. Der Erich rechts und links der Franz und mittendrin der freche Hans. Sie haben die Augen zu, ganz zu, und oben drüber, da schneit es, huh. Sie rücken zusammen, dicht an dicht, so warm wie der Hans hat's niemand nicht. Sie hören alle drei ihrer Herzlein gepoch, und wenn sie nicht weg sind, so sitzen sie noch.